That guy. Yeah. Alle umeinander sind. Alle umeinander sind da heute Abend im Studio. Hey. SRF 3 Crew, weißt du, das Ding geht. Pegel Pegel Crew umeinander. Alle, die zuhören. Oh ja. Was für das Ding geht? Stereo. Okay, jetzt, ey, ich schlafe nicht so gut die letzte Zeit. Ich träum von Schiesserei, Flinte knallt, es könnte wilde Westen sein. Schon ein Jahr her, aber keine Besserung. Ey, willst du die ganze Geschichte hören, los mir zu, ich erzähl dir sie. Es kommt mir vor, als wär ich's gestern gsi. Ich bin mit Tiger im Studio meditieren am nächsten Beat. Dann kommt das Telefon von Mr. Melody. Er sagt, besser setz ich die, weil die Neuigkeiten sind schreckliche. Sie haben dem 13 gekillt, woi, in einem Hinterhalt, es ist kein Zufall, kein Querschläger gsi. Es seien Jäger gsi, mehrere mit Gewehr dabei. M13 seine Jagdgründe sind jetzt ewige. Oh, ich wünschte, er könnte zurückkommen, weil ich höre es jetzt noch. Der Flinten ihres Echo, ey. Ich sag, ich wünschte, er könnte zurückkommen, weil ich höre es jetzt noch. Komm in Mr. Melody, ey. Die meisten Wirte versagen beim Espresso, servieren einem einen halben Kaffeecreme. Die Würste sind nicht für mich Stress so. Hey, wenn's am Schnümli und am Geschmacklichen fehlt. So viele Wirte spielen mit Espresso. Sie wissen's nicht und haben's nie anders gelernt. Aber besser ein Espresso muss jetzt kommen. Viel zu oft hab ich einen, ey, Ding heiß Kaffee ist zu lang. Wenn ich einen bestelle, wird mir schon Angst und Bang. Was kommt echt auf mich zu, wenn ich mit Trinken anfang? Wenn ich mit der Tasse zu meinen Lippen gang, den Geschmack im Maul han, Ding heiß Kaffee ist lang. Meistens kenn ich schon voraus, wenn ich einen verlang. Je nach Gastrobetrieb oder Restaurant. Wenn ich reingang, will ich so fest nach einem Plan. Obwohl ich's besser würd sein lassen, weil ich seh's schon an der Farbe an. Und die Tasse da fühlt sich zu wenig warm an. Und du willst, dass ich das aber in meinen Darm lass. Servierst mir das Creme dazu, was für ein Drama. Oh Mr. Barmann, was ein Deziliter. Und sieht aus wie Wasser im Gully nach dem Gewitter. Der Geschmack ist nicht nussig und angenehm bitter. Wer schlechten Kaffee machen, ein Verbrechen. So viele Wirte wären hin. Ey, ja, los zu wie's Ding geht, ey. Die meisten Wirte versagen beim Espresso. Servieren einem einen halben Kaffeecreme. Bin nicht der Einzige, nein, nicht nur mich stresst so. Ey, wenn's am Schäumli und am Geschmacklichen fehlt. Wieder einer aus der Gastroabteilung. Hey, hey. Schnell, wo ist eilig? Komm rein, Philipp. Wir fahren ohne Ziel der Ridu. Am Plätzli vorbei, seh uns heut, oh, noch liegen drauf. Sie schaut mich an und sagt ganz nebenbei, Ganz nebenbei, ey. Schön, dass ich's find, hörst du den Wind, dass wir jetzt zusammen sind. Oh yeah, Freundin. Sie sagt, sie sei jetzt meine Freundin. Komm nochmal in dem Ding, weißt du genau, es ist zu süß, muss noch einmal spielen, weißt du genau, es ist Singerblinger. Oh ja, genau. Hey, yeah. Wir fahren ohne Ziel, der Rieder auf, yeah. Einfach so der Rieder auf, ja. Am Plätzli vorbei, seh es heute noch liegen drauf, yeah. Oh, ganz genau, sie dort. Schaut mich an, sie lacht mich an und sagt ganz nebenbei. Ganz nebenbei, ey. Schön, dass ich's find, hörst du den Wind, dass wir jetzt zusammen sind. Oh, drum sag ich jetzt Freundin. Sie sagt, sie sei jetzt meine Freundin. Ganz genau so ist das Ding. Freundin, wie sag ich das noch meiner Freundin? Sag mal, wie kommt nochmal Freundin? Sie sagt, sie sei jetzt meine Freundin. Freundin, wie sag ich das noch meiner Freundin? Weißt du, das Ding geht? Einmal gemeint, es sei easy, einfach sie und sich gehen lassen. Zusammen irgendwo hin, ins Freie gehen. Sie hat Soul, sie hat Stil und sie hat Humor. Sie hat alles konzentriert, was mich träumen lässt. Aber seit sie sagt, sie sei jetzt meine Freundin, dann krieg ich die ganze Zeit nur noch an meine Freundin. Sie fragt sich sicher, wann ich steck, wo ich bleib. Und neben mir höre ich die Stimme. Freundin, ich hab doch gar keine Freundin. Weißt du, das Ding geht, ey. Freundin, Oh ja, genau. wie finde ich eine Freundin? Sag mal, wie. Ey, das ist nur für meine Damen bestimmt. Nur für sie. Es gibt da ein paar Ziele, die schon langfällig sind. Also sag ich's in dem Lied drin. Liebe ist der einzige Grund, warum ein DJ singt, okay? Ganz egal, wo ich bin. Ich geb Respekt alle Damen, die umeinander sind. Aber das ist nur für meine Bestimmung. Und sie ist der einzige Grund, warum der ey, ey, egal, ob Goli oder Gaza, Zürich oder Basel, das sind Sachen, wo ich mich nicht damit befasse. Es geht nicht um Landesfahnen, sondern meine Damen. Darum, wie wir unsere Tage in unserem Leben planen. Sie und ich ist wie all die Millionen Liebeslieder, die es schon gibt auf dieser Welt zusammenzählt. Ohne sie wäre ich nichts, mit ihr bin ich reich, reicher als Banken in der Schweiz und ich red nicht von Geld. Sie ist von weit weg, ohne dass sie fort hat wollen, direkt in meine Stadt, so hat's der Zufall wollen. Jetzt sind wir da, könnten auch dort sein, es ist egal, sie und ich geht überall, drum sing ich's jetzt nochmal, ey. Nur für meine Damen bestimmt, ey. Mr. Melody, weisst genau, hast du noch einen parat da, ey. Hey. Manipuliere deine grauen Rinden immer dann, wenn du am Babbeln bist, am Tanzen mit den Freunden und Freundinnen. Ich setze einen Satz zusammen und am Ende muss es stimmen. Liefere Präzisionsarbeit ab, so wie eine Maschine. Vom Förderband, da kommen alle Wörter zu mir rein und ich tigge nach der wertvollen wie eine Goldmine. Bleiben immer drinnen in der Rille wie ein Plattenspieler, Lieder abspielen würd im Sommer und im Winter und ich find dann immer rein, kommt das musikalisches Ding im Intro bei mir, sag ich, wenn ich Body, Body Stil bringe. Lass mir doch einmal zu, du kannst mich nicht mehr runterbringen, denn ich gang umeinander und fahr. Alle umeinander sind, weißt du, ich meine, Melanie da umeinander, Lux umeinander, Philipp umeinander, Luki Lava, alle Zuhörer, alle umeinander sind. Boom, bam!